Sag ihr, daß ich sie liebe, beim Himmel, wie, wie Männer Weiber lieben, Keusch und das Herz voll Sehnsucht doch, in Unschuld, und mit der Lust doch, sie darum zu bringen. Ich will zu meiner Königin sie machen, dies wunderbare Weib, halb Furie, halb Grazie, Sie liebt mich, und allen Weibern Hellas, ich zum Trotz, beim Styx, beim ganzen Hades, ich sie auch. Ja, doch eine Grille, die ihr heilig will, daß ich ihrem Schwert im Kampf erliege, Ehe nicht in Liebe kann sie mich umfangen. Was also will ich? Was ist's, daß ich so Ungeheures will? Ich will sie in die Schranken bloß fordern, um ihr, beim Wolken rüttelnden Chroniden, Sie tut mir nichts, sag ich, ehe wird ihr Arm im Zweikampf gegen ihren Busen wüten und rufen Sieg, Wenn ihr von Herzblut trieft, als wieder mich. Auf einen Mond bloß will ich ihr in dem, was sie begehrt, zu Willen sein, Auf einen oder zwei, mehr nicht. Das wird euch ja, den alten, mehr zerfressenen Istmus, nicht gleich zusammenstürzen. Frei bin ich dann, wie ich aus ihrem eigenen Munde weiß, Wie wild auf Heiden wieder, und folgt sie mir beim Jupiter, ich wär ein Seliger, Könnt ich auf meiner Väterthron sie setzen. Das ist mein Geld, das wird euch in der Mitte geograph darauf setzten, also das wird euch nicht in die 잘ichert, wie ich Nonman, mich je könnt, ich bin diesem Muss im Hof erleben weitergehome, Ich bin ich sicher.